Sehe ich dich? Sämtliche, ja, also du bist voll im Bild. Ich bin voll im Bild. Du bist voll im Bild, ja. Ah ja. Hast du gesehen, was läuft, ne? Ah ja, das rote Pünktchen dort. Genau. Ja, ich fange jetzt einfach an, oder? Also wie du gesagt hast. Erklärst du mir noch? Also hallo zusammen, das ist der Rhino mit dem Bommeli. Und dem Luca. Und ja, ich habe ein Spiel vorbereitet und ja, du hast ja 250, oder? Videos gemacht von Skatingparks etwa. Plus minus. Nein, eh ein bisschen mehr, aber ja. Und ich habe mal ein bisschen die Dörfer angeschaut, wo du warst, und habe gedacht, ich mache Emojis zu diesen Dörfern und du musst erraten. Beziehungsweise du kannst auch mitraten. Schwierig. Ich kann das sonst einfach mal übergeben, kannst einfach so ein bisschen auch sagen, was du siehst vielleicht noch. Und die Jury schickt uns natürlich immer wieder Nachrichten an dieser Stelle. Danke. Also. Also das Oberste. Blendest du das noch ein? Ja, ich blende das noch ein, aber du kannst auch sagen, dass ich weiss, was muss einblenden. Okay. Also ich sehe einen Berg mit Gräser oder Wälder, genau. Und dann sehe ich einen zweiten Berg, das, oder? Ja, genau. Oder ist... Okay. Ist, Und das zweite ist auch ein Berg mit einem Fluss irgendwie und Bäumen. Und ich erkenne jetzt, wo das ist. Ist es ein Skatepark gewesen oder ein Bumptrack? Bin nicht mal ganz sicher. Aber ich würde mal sagen, das, was unterschiedlich ist, um das geht es dann eigentlich. Also von diesen zwei Symbolen. Was ist beim zweiten anders? Dass es einen Bach hat oder einen Fluss hat und einen Baum. Genau, also es geht um den Fluss, so viel kann ich sagen. Du kannst auch für die nächsten Dings, wenn das Symbol siehst, als Fluss definieren. Es kann ein Berg sein, oder? Ein Hügel, oder? Und aus der Emoji. Flachland. Aus was besteht ein Berg? Ah, Stein. Genau. Ein Stein am Rhein. Genau. Ah, okay. Oh, heavy, heavy. Okay. Okay, das nächste ist ein weißer Pfeil, der gegen gut zeigt, plus ein grünes Quadrat plus. Ist ein Korn. Du musst auch überlegen, es gibt ja nicht alle Emojis, alle Möglichkeiten. Also. Habe ich schon gedacht. Und schon mal schauen, wie es aussieht. Irgendein grünes Feld. Hat das etwas mit dem Feld zu tun? Pfeil gegen oben. Was kannst du für einen Tipp geben? Und irgendetwas mit Himmel oder in die Luft fliegen. Also was hast du gesagt? Was ist das Grüne und das Korn? Ob es um ein Feld. grünes Ja, Feld geht. das ist nicht schlecht. Frauenfeld. Nein, dann hättest du eine Frau gemacht. Ja. Was ist das? Oben. Oberentfelden. Aber in Oberentfelden habe ich nicht gefilmt. Jetzt bin ich selber unsicher. Ober? Ich weiß es nicht. Obfelden. Obfelden. Okay. Mag ich mich nicht mehr erinnern. Okay. Ich schaue nachher noch mal kurz nach. Aber das Emoji hat gestimmt, also wie auch immer es. Okay. Voll. Die nächsten sind einfach. Schauen wir das nächste an. Also ich sehe eine Wolke, die am Schneien ist. Und dann auch wieder eine Landschaft mit Bergen und Bäumen und Bach. Ich habe vorher etwas gesagt im ersten. Fluss. Sehr gut. Winterthur irgendetwas. Winterthur, okay. Da gibt es Sehr aber gut. mehrere. Ja, schaut vorbei. Dort gibt es zwei Bumptracks, zwei Outdoor-Skateparks und ein Indoor-Skatepark. Ist also noch schwierig weiter. Aber ja, okay, verstanden. Gut. Dann das nächste, auch wieder das gleiche Emoji mit Bergen und Fluss und sowieso. Fluss, okay, wieder Fluss. Fluss, dann wieder das Feld, wo das grüne Quadrat und wieder so Mais oder irgendetwas. Oder Korn. Also die Hälfte vom Wort hast du schon gesagt. Fluss, ja, super. Nein, das andere. Feld. Ja. Du weißt es, gell? Rheinfelden. Haben wir schon gehabt. Hä, was? Haben wir nicht Rheinfelden gehabt? Was war das nächste gewesen? Nein, das haben wir nicht. Okay. Rheinfelden. Er muss es. Nein, Stein am Rhein. Ah, Stein am Rhein, Rheinfelden. Ja, okay. Ist nicht das Gleiche. Ja, hast recht. Du bist so gefahren. Ja, wow, weißt du, wie lange ist das her? Okay, next. Also ist das eins? Je eins? Das ist alles zusammen eins, ja. Alles zusammen eins. Ja, es ist eine Logik dahinter. Es ist etwas schwierig, dass. Das ist schwierig gewesen. Wow. Okay, ich sehe Also das Obere und das Untere gibt zusammen einen Sinn. Also das Untere ist gemeint und das Obere, das einen Sinn gibt für dich. Okay, also unten hat es eine amerikanische Flagge, eine Autobahn, donutmässig Kreis, keine Ahnung. Dann ein 50 und dann ein Pfeil. Oh mein Gott. Also der Pfeil bedeutet einfach, das ist gemeint damit. Ah so, okay, gut. Also, und ein 50. Und oben drüber haben wir die Schweizer Flagge, Autobahn, das gleiche Kreisli und ein 80. Das ist extrem weit. Ich glaube, das ist weit hergeholt, aber das finden wir raus. Am Schluss ist es dann schon klar. Ja. Okay, zeig's mal immer. Was könnte das bedeuten? Also 50 und 80 kommt mir als erstes Geschwindigkeit in den Sinn. 50 km/h und 80 km/h darf man. Also irgendetwas innerorts oder ausserorts. Beziehungsweise nein, innerorts, weil das Obere tut ja das Untere dingseln. Vielleicht noch wegen der Flagge. Da geht uns 20 wieder an. Also es ist sehr gut mit der Geschwindigkeit. Was ist aber 80 und dann ist 50? Ja. Haben wir in der Schweiz irgendeinen Highway oder irgend so etwas? Wo nur 50 darfst fahren. Ja, nein, nur vom Namen her. 80, sorry. Die Geschwindigkeit war sehr gut gewesen. Es müsste ja etwas Welches ist wo denn man die schneller? Schweiz. Welches ist denn schneller von diesen zwei? Aha! 50 Meilen. Das ist 50 Meilen ist schneller wie 80. Meilen selber. 50 Ah, 50 Meilen ist schneller wie 80 Ja, km/h. was sie meinen, Meilen. Meilen, das Wort Ah, Meilen haben wir gesucht. Oh wow! Oh wow! Danke vielmals für die Hilfe. Wirklich, nie wäre ich nicht drauf gekommen. Das war geil gewesen. Ist aber auch nicht so ein guter Park. Ist wirklich nicht so ein guter Park. Okay, ich sehe irgendetwas mit Sternen oder Funkeln und ein Buch. Okay. Also Buch stimmt schon mal. Buch. Was, und was ist vorne? Funken oder Sterne? Oder was? Sterne. Oh, Sterne. Ah, dort drüben. Okay. Also Buch ist schon mal gut. Dann der vordere Es sind nur Teil. 250 Dörfer. Ja, wow. Wie viel gibt es da mit Buch? Wenn es funkelt, dann ist es. Also das Wort ist Dunkel. sehr relativ. Bezieht sich aufs Funkeln? Oder Nein. um Sterne? Nein, nicht auf die Sterne, auch nicht auf das Funkeln, aber es ist schwierig zu erklären. Geht's richtig glühen? Also, Heiß. ich hätte eine Frau gemacht. Oder eine Frau. Eine Frau Schön und ein Buch. Buch. Klingt nicht schlecht. Was? Eine Frau wäre auch gegangen. Ja, eine Frau wäre auch und ein gegangen. Buch. Ja. Was sind die Sterne und eine Frau? Die beide sind. Schön. Schön. Buchen. Schön Buch. Das Geil, ist schön gibt's Buch. das? Bin ich der gewesen? Schön Buch, wirklich. Ja. Hat so die Ortschaft geheißen. Also im Fall der ist es gestanden. Ich muss wieder schauen, ja, wie das aussieht. Schön Buch. Ey, es ist einfach blöd, wenn ich mich irgendwo verlesen habe, dann müssen wir uns. Aber Ja, schaust du es noch mal an. Ich schau es noch mal an. Also ich mir bin sagt so die vielen Ortschaft Orten auch gewesen, nichts. so. Das ist schwierig. Okay, Die also nächsten sind sehr einfach. das nächste ist wieder Schnee oder Winter. Sicher. Ah, Regen. Regen. Ah, Regensdorf. Okay. Wow. Danke, mal ein einfaches. Regensdorf. Okay, cool. Zug. Wow, ich hab's geschafft. Yes. Okay, gut, das war wirklich easy gewesen. Dann Frauenfeld, oder? Ja. Ja, danke, wieso hast du die einfachen zuerst genommen? Eieiei, okay, jetzt kommt ganz ein guter. Irgendein High-Five-Zeichen. Was ist kein High-Five-Zeichen? Sicher ist High-Five-Zeichen. Das Klatschen, nicht? Nein, das ist High-Five. Das, nicht so das Das ist High-Five. Das sind zwei verschiedene Arme. So. Dann haben wir. Hey, habe ich das immer falsch interpretiert? Vielleicht, ich weiß es nicht. Okay, dann ein bärtiger Mann, dann ein Pfeil gegen rechts, dann. Was ist das, ein Kilo oder ein Schloss oder irgendetwas? Dann eine Großmutter und eine Stadt. Okay, also. Und der erste Teil ist alles ein Wort. Wow! Also ich has irgendwie versucht zu beschreiben, dass ihr draufkommt, aber es ist mega schwierig. Aber ihr werdet vielleicht draufkommen, wenn ihr die anderen zwei Wörter, ihr habt es eigentlich schon gesagt. Hat das irgendetwas mit München zu tun? Münchaltdorf. Wirklich? Ja. Wow! Das ist mega gut! Ja, das ist wirklich gut. Ey, das ist super, Mann! Ey, ich weiss es nicht, was da läuft mit euch. Also, was einfacher gewesen wäre, wenn ich einfach Bilder gesehen hätte. Du meinst Thumbnails? Nein, ohne Text. Ja, genau. Oder das Video. Aber ja, ist eine geile Idee, ist geil. Top, ich habe das natürlich überhaupt nicht von einem anderen YouTuber abgeschaut. Ja, alles klar. Geht auch bei Ihnen zwei auf den Kanal vorbei. Und don't forget to like. Und bei dir auch liken, oder? Bei mir, ja. Bei jedem Video. Von wegen nicht liken oder Genau. liken. Ja, das Insider ist ja gleich. Aber bei ihm natürlich auch liken und abonnieren. Und, ja, und sonst allenfalls, wenn ihr Lust habt, auch bei mir. Ja, jetzt sind sie bei dir. Ah nein, du hast es ja nicht nötig. Ja, voll. Genau. Ich würde so viele Dislikes haben. Nein. Ja, easy, in dem Fall danke fürs Zuschauen und schaltet auch das nächste Mal wieder ein. Tschüss! Mach mal den noch. Also, was einfacher gewesen wäre, wenn ich einfach Bilder gesehen hätte. Du meinst Thumbnails? Nein, ohne Text. Ja, genau. Ich bin voll im Bild. Du bist voll im Bild, ja. Ah ja. Ja, das fangen wir jetzt einfach an, oder? Also wie du gesagt hast. Erklärst du mir?